Es ist gerade auch deshalb nicht einfach nur so dahingesagt, wenn ich wieder und wieder betone, die Tür für Gespräche mit der griechischen Regierung war immer offen und bleibt immer offen. Das sind wir den Menschen schuldig und das sind wir auch Europa schuldig. Die Abhaltung eines Referendums ist ein Akt demokratischer Souveränität Griechenlands. Es ist das legitime Recht Griechenlands, das zu tun, wann immer sie es wollen, worüber immer sie es wollen und mit welcher Wahlempfehlung der Regierung auch immer. Aber um es genauso klar zu sagen, es ist ein ebensolcher Akt demokratischer Souveränität der anderen 18 Mitgliedstaaten der Eurogruppe, zu der griechischen Entscheidung ihrerseits eine angemessene Haltung zu entwickeln. Wir warten jetzt das Referendum ab. Vor dem Referendum kann über kein neues Hilfsprogramm verhandelt werden. Und das geht im Übrigen auch gar nicht ohne ein Mandat des Deutschen Bundestages, weil wir uns jetzt im Rechtsraum des ESM bewegen.